Let's look at Jesus on the altar, keeping the hand on our chest. Wir sehen zu Jesus am Altar und wir halten die Hände auf die Brust. The same God who came to us in communion is here on the altar. Der gleiche Herr, der in der Kommunion zu uns gekommen ist, ist hier auf dem Altar. Look at him with love. Sieht ihn mit Liebe an. He is our King, our Lord and Master. Er ist unser König, unser Herr, unser Meister. He is our healer, liberator. Er ist unser Heil, unser Befreier. Let's thank you and praise him for this holy Mass. Wir wollen ihn danken und preisen für diese heilige Messe. Lord, thank you for this holy Mass. Herr, danke für diese heilige Messe. Thank you for the gift of your own body and blood. Danke für das Geschenk des eigenen Leibes und des eigenen Blutes. Thank you for the priest who celebrated the Mass. Danke für den Priester, der diese heilige Messe gefeiert hat. Thank you for this fellowship here. Danke für die Gemeinschaft, die wir hier haben. Thank you for the peace and the joy that we experience right now. Danke für den Frieden und für die Freude, die wir in diesem Augenblick erfahren. Thank you for all priests all over the world. Danke für alle Priester auf der ganzen Welt. Thank you for all the bishops and the Pope. Danke für alle Bischöfe und für den Papst. For a moment, let's call to mind all the blessings we received through the church and thank God. Für einen Augenblick wollen wir uns an alle Segnungen erinnern, die wir durch die Kirche empfangen haben. Wir wollen Gott dafür danken. Lord, thank you for the baptism I received. Herr, danke für die Taufe, die ich empfangen habe. By baptism I became a Christian, a Catholic. Durch die Taufe wurde ich ein Christ, ein Katholik. I was able to call God Father. Ich war dazu in der Lage, Gott Vater zu nennen. Jesus became my Savior and Lord. Jesus wurde mein Erlöser und Herr. I became a member of the Catholic Church. Ich wurde ein Mitglied der katholischen Kirche. I became a brother or sister of all Catholics all over the world. Ich wurde ein Bruder, eine Schwester von allen Katholiken auf der ganzen Welt. Thank you, Jesus. Danke. Thank you for the priest who baptized me. Danke für die Priester, die mich getauft haben. For us he died. Vielleicht ist dieser Priester Pray gestorben. for his soul. Ich bete für seine Seele. Thank you for the confirmation I received. Danke für die Firmung, die ich empfangen habe. Thank you for the bishop who confirmed me, or the abbot who confirmed me. Danke für den Bischof, der mich firmte, für den Abt, der mich firmte. I pray for him. Ich bete für ihn. Thank you for all the priests before whom I knelt for confessions in the past. Danke für alle Priester, vor denen ich in der Vergangenheit zur Beichte niedergekniet bin. Lord, I pray for them in spirit. Herr, ich bitte für sie im Geist. Thank you for all the priests or bishops from whom I received Holy Communion in the past. Danke für alle Priester und Bischöfe, von denen ich in der Vergangenheit die Heilige Kommunion empfangen habe. I pray for them. Ich bete für sie. Lord, thank you for the bishop who one day ordained me, a priest who made me a priest. Herr, danke für den Bischof, der mich zum Priester geweiht hat. Lord, I'm married. Thank you for the priest who blessed my marriage. Herr, ich habe geheiratet. Danke für den Priester, der meine Hochzeit gefeiert hat. Meine Ehe gesegnet hat. Thank you for the priest who came and anointed me when I was sick. Danke für den Priester, der gekommen ist und mich gesalbt hat, dass ich krank war. Lord, thank you for the 7 sacraments. Herr, danke für diese 7 Sakramente. I received them all through a priest in the church. Ich habe sie alle durch einen Priester in der Kirche empfangen. Or through a bishop. Oder durch einen Bischof. Lord, I thank you for the priests and bishops. Herr, ich danke dir für die Priester und für die Bischöfe. I wish when I'm about to die, a priest come and anoint me and prepare me to go to heaven. Ich wünsche mir, dass ich, wenn ich vor dem Sterben bin, dass ein Priester kommt und mich salbt und mich darauf vorbereitet, in den Himmel zu gehen. At last, it's a priest who had to bury me in the tomb. Schließlich es ist ein Priester, der mich im Grab beisetzen muss. My life is so close with the priests. Mein Leben ist den Priestern so nah. Thank you, Lord. Danke, Herr. Sorry for the times I criticized them, kept them away from my spiritual life. Es tut mir leid, Herr, für die Zeiten, da ich sie kritisiert habe und ich sie ferngehalten habe von meinem spirituellen Leben. I desire to be closer to them, to pray for them, and to be with them.
habe mich dazu entschlossen, ihnen näher zu sein, für sie zu beten und mit ihnen zusammen zu sein. Lord, I thank you for all the priests once again. Herr, ich danke dir wieder einmal für alle Priester. Thank you for all many blessings I received through them. Danke für die vielen Segnungen, die ich durch sie empfangen habe. It is through priests I came to know about you and about the church. Es ist durch Priester, dass ich dazu gekommen bin, über dich und über die Kirche zu erfahren. Thank you for the priests who preached the truth in the past. Danke für die Priester, die in der Vergangenheit Exerzitien gepredigt haben. Thank you for my spiritual father. Thank you for my spiritual director. Danke für meinen spirituellen Vater und für meinen spirituellen Direktor. Thank you for all the priests who guide me in my spiritual life. Danke für alle Priester, die mich in meinem spirituellen Leben führen. Thank you, Jesus. Danke. Thank you for the many blessings I received from the time I was conceived in my mother's womb until now. Danke für die vielen Segnungen, die ich empfangen habe, von der Zeit an, da ich im Mutterleib empfangen wurde, bis jetzt. Thank you for my papa and mama. Danke für meinen Papa und meine Mama. Thank you for my grandparents and great-grandparents. Danke für meine Großeltern und für meine Urgroßeltern. I thank you for the family where I was born and brought up. Ich danke dir für die Familie, wo ich geboren und erzogen wurde. Thank you for all my ancestors. Ich danke dir, Herr, für alle meine Vorfahren. I thank you, Lord, for my brothers and sisters. Ich danke dir, Herr, für meine Geschwister. Lord, I thank you for my uncles, cousins. Ich danke dir, Herr, für meine Onkel, meine Cousins. Lord, I thank you for everyone in my family. Herr, ich danke dir für jeden Einzelnen in meiner Familie. Lord, I'm married. I thank you for my life partner. Herr, ich habe geheiratet. Ich danke dir für meinen Lord, Lebenspartner. I thank you for my family, my children, grandchildren, and all the blessings in my family life. Herr, ich danke dir für meine Familie, für meine Kinder, für meine Enkelkinder und für alle Segnungen in meinem I Familienleben. thank you for my father-in-law, mother-in-law, sisters-in-law, brothers-in-law. Ich danke dir für meinen Schwiegervater, meine Schwiegermutter, für meine Schwiegerfamilien, Schwager, Schwägerinnen. Lord, I thank you for all my relatives. Herr, ich danke dir für alle meine Angehörigen. I thank you for my friends. Ich danke dir für meine Freunde. Thank you for my neighbors. Ich danke dir für meine Nachbarn. Thank you for my colleagues. Ich danke dir für meine Kollegen. Thank you for my parish church. Ich danke dir für meine Pfarrgemeinde. Thank you for everyone in my parish church. Ich danke dir für jeden in der Pfarrgemeinde. Lord, thank you for all those who work with me in the company or in the workplace. Ich danke dir, Herr, für alle, die mit mir arbeiten, in der Firma oder bei meinem Arbeitsplatz. Lord, I thank you for my counselor or prime minister or president. Herr, ich danke dir für meinen Kanzler, für meinen Premierminister oder für meinen Präsidenten. Thank you for all ministers and parliamentarians and politicians. Ich danke dir für alle Minister, für alle Parlamentarier, alle Politiker. Thank you for all those who are helping me every day, maybe postman, maybe policeman. Danke, Herr, für all jene, die mir jeden Tag helfen, vielleicht Postmänner, Polizisten, Lord, I thank you for my teachers, my professors in the past. Beamte. Ich danke dir, Herr, für meine Lehrer, für meine Professoren in der Vergangenheit. Thank you for the doctors or nurses who treated me in the hospital. Ich danke dir für die Ärzte und für die Krankenschwester, die mich im Krankenhaus behandelt haben. Lord, thank you for my companions in the school or university. Ich danke dir, Herr, für meine Freunde in der Schule oder in der Uni. Thank you for this retreat. Ich danke dir, Herr, für diese Exerzitien. Thank you for this fellowship here right now. Ich danke dir, Herr, für diese Gemeinschaft hier jetzt. Thank you for all the blessings you are bestowing on us, showering on us. Und ich danke dir, Herr, für die Segnungen, die du über uns ausgehst. Thank you for the healing we received last evening. Danke für diese Segnungen, die wir am vergangenen Abend empfangen haben. Thank you for the priest who heard my confession today. I pray for him. Danke für den Priester, der heute meine Beichte gehört hat. Ich bete für sie. Thank you for all unseen, invisible blessings you poured on us. Danke für alle unsichtbaren Segnungen, die du über uns ausgegossen hast. Let's all lift our hands and say, thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Wir heben alle die Hände und wir sagen, danke, Jesus, preis dich. Thank you, Lord. We are Danke, thanking you. Herr. Say loud. Thank you, Jesus. Sag es laut. Thank Danke, you, Lord. Jesus. Hallelujah. Preise dich, Herr. Halleluja. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord and the Hallelujah. Praise the Hallelujah. Praise the Hallelujah. Jesus, we are praising you. Lamba la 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 lamba la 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 lamba la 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 lamba la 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 la. Shamba la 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 lamba la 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 lamba la la maniura la la lamba la la la. Shamba la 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 hallelujah la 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 lamba la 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 la. Praise Him, praise Him, praise Him in the morning, praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him when the sun goes down. Thank Him. Thank Him, thank Him, thank Him in the morning, thank
when the sun goes down. Love him, love him, love him. Love him in the morning, love him in the noontime. Love him, love him. Love him when the sun goes down. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus in the morning, Jesus in the noontime. Jesus, Jesus. Jesus when the sun goes down. Touch him, touch him, touch him. Touch him in the morning, touch him in the noontime. Touch him, touch him. Touch him when the sun goes down. Thank him, thank him. Thank him in the morning, thank him in the noontime. Thank him, thank him. Thank him when the sun goes down. La la, la la, la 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 la, la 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 la, la la la. Let's be seated. Wir wollen uns setzen. Open the heart for the Lord to come and be within us. Und wir öffnen unsere Herzen, damit der Herr kommt und uns innerlich heilt. Jesus is a healing Lord. Jesus promised to give us new life. Jesus ist ein heilender Herr. Er hat uns versprochen, uns das neue Leben zu schenken. He promised a new birth through the Holy Spirit. Er hat uns eine neue Geburt versprochen durch den Heiligen Geist. He said, unless you are born again, you cannot enter God's kingdom. Er sagte, wenn ihr nicht von neuem geboren werdet, könnt ihr nicht in das Reich Gottes gelangen. We were born to His kingdom in baptism. Wir wurden für sein Reich geboren in der Taufe. But as we lost that grace through our past life, Vielleicht haben wir durch unser vergangenes Leben diese Gnade verloren. now we are here to ask the Holy Spirit to breathe again into us and to sanctify us and give new life. Und nun sind wir hier, um den Heiligen Geist von neuem zu bitten, dass er das Leben in uns einhaucht und uns heilt. Let's remove all the blocks for the pouring out of His grace. So wollen wir alle Blockaden entfernen für die Ausgießung seiner Gnade. We thank God for many people. Let's ask any negative feeling towards any one of them. Wir haben Gott gedankt für viele Menschen. Wir wollen sehen, ob wir irgendwelche negative Empfindungen haben gegenüber irgendeinem von ihnen. Let's forgive and forget the past and love all. Wir wollen die Vergangenheit vergeben und vergessen und alle lieben. Let's reconcile with God, with ourselves and with others. Wir wollen uns versöhnen mit Gott, mit uns selbst und mit anderen. Also reconcile with those who passed away. Wir wollen uns auch mit denen versöhnen, die dahingeschieden sind. They're alive, maybe in heaven or in purgatory. Sie sind am Leben, vielleicht im Himmel oder im Fegefeuer. But some are in purgatory because we are not reconciled. They are unable to see the face of God because we are not reconciled. Vielleicht sind sie im Fegefeuer, weil wir uns nicht mit ihnen versöhnt haben. Und sie sind nicht dazu in der Lage, den Antlitz Gottes zu sehen, weil wir nicht versöhnt sind. Keep the hand on the chest. Halte die Hand auf die Brust. Ask yourself, do you really love your father and mother? Stell dir selbst die Frage, liebst du wirklich deinen Vater und deine Mutter? Have you any distance or feelings of distance or any negative feelings towards any one of them? Hast du eine Distanz oder Gefühle der Distanz oder negative Gefühle irgendeinem von ihnen gegenüber? In spirit, look at your father. Im Geist, zieh deinen Vater an. Whether she's alive or passed away. Vielleicht ist er am Leben oder dahingeschieden. Express your love to him. Bringe ihm deine Liebe zum Ausdruck. Perhaps you never asked him pardon in life. Vielleicht hast du ihm in deinem Leben niemals um Vergebung In gebeten. spirit, go near to him. Im Geist, ja und zu. Papa, forgive me. Aber vergib mir. I offended you many times. Ich habe dich oft beleidigt. I did not obey you. Ich war dir nicht gehorsam. When you were old and sick, I did not care you. Als du alt und krank warst, habe ich mich nicht um dich I gekümmert. was so selfish. I was concerned with myself and my family. I didn't care you. Ich war so selbstsüchtig. Ich war
habe mich um mich selbst und meine Familie gekümmert und du warst mir egal. Papa, forgive me. Papa, vergib mir. Listen to what Papa whispers in your heart. Hör auf das, was dein Papa in deinem Herzen flüstert. My son, my daughter, I was not a good father to you. Mein Sohn, meine Tochter, ich war kein guter Vater für dich. When you were conceived in your mother's womb, I didn't want a child. Als du im Mutterleib empfangen wurdest, wollte ich kein Kind haben. From that time, you were rejected. Von dieser Zeit an wurdest du abgelehnt. When I was expecting a boy child, you girl was born. Als ich einen Jungen erwartet habe, wurdest du als Mädchen geboren. When I waited for a girl, you boy was born. Als ich ein Mädchen haben wollte, wurdest du als Junge geboren. I could not love you enough. Ich konnte dich nicht genug lieben. I was really disappointed at your birth. Ich war wirklich enttäuscht von deiner Geburt. I know you felt discriminated among others. Ich weiß, du hast dich diskriminiert gefühlt unter anderen. I overpunished you. Ich habe dich so sehr bestraft. I'm sorry I asked you pardon. I was not a good father. Es tut mir leid, ich bitte dich um Vergebung, ich war kein guter Vater. Much more, I showed you bad example of my aggressiveness and keeping anger towards others. Vielmehr, ich war dir ein schlechtes Vorbild der Aggression und der Nachhaltigkeit anderen gegenüber. Much more with my bad example of alcoholism, smoking, drugs. Vielmehr, ich war ein schlechtes Vorbild für dich in meiner Alkoholabhängigkeit, mein Rauchen und mein Drogenkonsum. Also my use of pornography and or immorality. Und auch meine Benutzung von Pornografie und eine jegliche Unsittlichkeit. Or as you scandalize because of my computer game and watching long time the computer, mobile, etc. Forgive me, my son. Forgive me. Vielleicht warst du skandalisiert, weil ich lange Zeit mit Computerspielen oder mit meinen Mobilfunkspielen verbracht habe. I'm sorry, I Tut mir did leid, vergib not mir. teach you about Jesus and the church. Tut mir leid, dass ich dich nicht über Jesus und die Kirche gelehrt I habe. had no faith. Habe keinen Glauben. I'm sorry. Tut mir leid. I'm sorry for the quarrel I made with your mother. Es tut mir leid für den Streit, den ich mit deiner Mutter gehabt habe. Sorry I did not keep you in my lap and keep you on my shoulder, play with you. Es tut mir leid, dass ich dich nicht auf den Schoß gehalten habe, dich nie auf meine Schulter getragen habe und nicht mit dir gespielt habe. I was not a good father to you, forgive me. Ich war kein guter Vater zu dir, vergib mir. I'm sure you are much wounded when I divorced your mother. Bin mir sicher, du warst sehr verletzt, dass ich mich von deiner Mutter habe scheiden lassen. My son, my daughter, forgive me. Mein Sohn, meine Tochter, vergib mir. I am your father. Ich bin dein Vater. You are born of my blood. Du wurdest aus meinem Blut geboren. Come near to me and say, Papa, I forgive you. Komm in meine Nähe und sage, Papa, ich vergebe dir. In spirit, you go near to your Papa and say, Papa, I forgive you, I love you, and give a hug in spirit. Im Geist geh auf deinen Papa zu und sage, Papa, ich vergebe dir, ich liebe dich. Und umarme ihn im Geist. If Papa is alive, you must do after this retreat when you go home. Wenn Papa am Leben ist, musst du es tun, nach diesem Exerzitien, wenn du nach Hause gehst. If he died, find out a way how to express your love to him. Wenn er verstorben ist, so finde den Weg, wie du ihm deine Liebe zum Ausdruck bringen kannst. For us, by praying more for him, offering holy masses for him, maybe a Gregorian mass for him. Vielleicht indem du mehr für ihn betest, indem du heilige Messe für ihn aufopferst oder eine gregorianische Messe für ihn aufopferst. Or doing some charity on behalf, helping the poor. Oder indem du Werke der Barmherzigkeit an seiner Stelle vollbringst oder den Namen hilfst. Decide to love your father. Entschließe dich dazu, deinen Vater zu lieben. Love your father, respect your father that you may live long. Liebe deinen Vater, respektiere deinen Vater, damit du lange lebst. Do the same with your mother. Tu das Gleiche mit deiner Mutter. Go to Mama and ask pardon. Geh zu deiner Mama und bitte um Vergebung. Mama, forgive me. Mama, vergib mir. I ask you pardon for the time I disobeyed you or didn't care you. Ich bitte dich um Vergebung für die Zeit, da ich ungehorsam war und mich nicht um dich gekümmert habe. You cursed me many times. Du hast mich mehrmals verflucht. I forgive Mama. Ich vergebe dir, Mama. I also cursed you. Ich habe dich auch verflucht. I wished ill on you. Ich habe mir Schlechtes für dich gewünscht. In your old age, I didn't help you, care you. In deinem Alter habe ich mich nicht um dich gekümmert, ich habe dir nicht geholfen. Several times I felt you are a terrific mother, a cruel mother. Mehrmals hatte ich das Gefühl, du bist eine grausame Mutter. Mama, Eine grauenvolle Mutter. Mama, forgive me. Mama, vergib mir. I could not understand the pain that you took to care me. Ich konnte die Schmerzen nicht verstehen, die du auf dich genommen hast, um auf mich aufzupassen. Forgive me. Vergib mir.
Listen to your mama. Höre auf deine Mama. My son, my daughter, how can I be angry with you? I am your mother. Mein Sohn, meine Tochter, wie kann ich denn sauer sein auf dich? Ich bin deine Mutter. I was not a good mother to you. Ich war keine gute Mutter zu dir. Ever since you were conceived in my womb, I rejected you. Je seitdem du in meinem Leib empfangen wurdest, habe ich dich abgelehnt. I discriminated you among other children. Ich habe dich unter anderen Kindern diskriminiert. But as you saw, I was loving the boys more than girls, or girls more than boys. Vielleicht hast du gesehen, dass ich die Jungs mehr wie die Mädchen geliebt habe oder die Mädchen mehr wie die Jungs. Forgive me. Vergib mir. Perhaps I did not understand you, I did not listen to you, and I was hard with you. Vielleicht habe ich dich nicht verstanden oder ich habe nicht auf dich gehört und ich war hart zu dir. Perhaps I punished you for no mistake at all. Vielleicht habe ich dich bestraft, obwohl du gar keinen Fehler begangen hast. Forgive me. Vergib mir. Sorry, I did not pray with you. Es tut mir leid, dass ich nicht mit dir gebetet habe. I did not appear to you as a praying mother. Ich bin dir nicht als gebetsvolle Mutter erschienen. Sorry, I did not give good example of faith. Es tut mir leid, dass ich dir kein gutes Vorbild des Glaubens gewesen On the contrary, I gave bad example of alcoholism, smoke, drugs, etc. bin. Im Gegenteil, ich war dir das Beispiel der Alkoholabhängigkeit, des Rauchens, des Drogenmissbrauchs und so weiter. I'm sorry for my immoral behaviors when you were small. Ich bedauere meine unsittlichen Verhaltensweisen, als du klein warst. I know that I wounded your heart by fighting with your father. Ich weiß, dass ich dein Herz verletzt habe, als ich mit deinem Vater gestritten habe. When I got separated and gone away from your father, you were very much wounded. Als ich mich von dir getrennt habe und von deinem Vater weggerannt bin, warst du sehr verletzt. My son, my daughter, forgive me. Mein Sohn, meine Tochter, vergib mir. Forgive all my offenses and love me. Vergib all meine Verletzungen und liebe mich. Come near to me and say, you love me. Komm zu mir und sage mir, dass du mich liebst. I love you. Ich liebe dich. How can I keep anger towards you? Wie kann ich denn sauer sein auf dich? I can show you in my womb. Ich habe dich in meinem Leib I empfangen. carried you 9 months. Ich habe dich 9 Monate With getragen. much blood pains, I gave you birth. Unter vielen Wehen habe ich dich geboren. With much hardship, I brought you up. Mit großen Schwierigkeiten und schwerer Arbeit habe ich dich erzogen. My child, I love you. Mein Kind, ich liebe dich. In spirit and truth, go near to Mama and say, Mama, I forgive you, I love you. And give you a hug. Im Geist und in der Wahrheit, geh auf deine Mama zu und sag, Mama, ich vergebe dir, ich liebe dich. Und umarme sie. If your Mama is alive, you must do it as soon as it is over. Wenn deine Mama am Leben ist, musst du das tun, sobald diese Transition vorbei sind. If he is departed, find out a way how to continue loving your mother. Wenn sie dahin geschieden ist, so finde einen Weg, wie du denn weiterhin deine Mutter lieben kannst. Love your mother. Liebe deine Mutter. Love your father. Liebe deinen Vater. The curse of a father or mother will uproot you and your family. Der Fluch eines Vaters oder einer Mutter wird dich und deine Familie entwurzeln. Reconcile and love. You will get blessings through them. Versöhne dich und liebe und empfange Segnungen durch sie. Look in your heart, any negative feeling towards your grandparents. Sieh in dein Herz hinein, hast du negative Gefühle gegenüber deinen Großeltern. On both sides, mother's side, father's side. An beiden Seiten, mütterlicherseits, väterlicherseits. Or if they were alcoholics, atheists, communists, Vielleicht waren es Alkoholiker, Atheisten, Kommunisten, or Nazis, Nazis. maybe one who brought disaster in your home. Vielleicht einer, der Desaster in dein Haus gebracht hat. Forgive. Vergib. Look in your heart, any negative feeling towards any of our ancestors, perhaps you are not seen, only heard. Sieh in dein Herz hinein, sind da negative Gefühle. Irgendeiner deiner Vorfahren gegenüber, vielleicht die du nicht gesehen hast. Die du But nicht you know, gehört hast. many misfortune happened to him or to her. Aber du weißt, viel Unglück ist durch ihn oder durch sie passiert. Perhaps she was a Satanist or a witch, Vielleicht war es ein Satanist oder eine or Hexe, a esoterist or New Age. Esoteriker, New Age. Forgive ancestors. Vergib deinen Vorfahren. Are you angry with your brothers or sisters? Forgive. Reconcile. Bist du sauer auf deine Geschwister? Vergib. Versöhne dich. Are you angry with your mother-in-law, father-in-law, sisters-in-law, brothers-in-law? Reconcile. Bist du sauer auf deine Schwager, Schwägerinnen, Schwiegervater, Schwiegermutter? Vergib und versöhne dich. If they offended, you say,
I forgive you, I love you. Wenn sie dich verletzt haben, sag du, ich vergebe dir, ich liebe dich. And spirit, tell Jesus to bless them. Und im Geist, bitte Jesus, sie zu segnen. If you offended, ask pardon now in spirit, later go and ask pardon. Wenn du sie beleidigt hast, dann bitte jetzt im Geist Vergebung und dann geh später hin und bitte um Vergebung. Forgiveness brings healing. Vergebung bringt Heilung. Look in your heart, any negative feelings or unforgiveness towards any of your neighbors, colleagues. Sieh in dein Herz hinein, hast du negative Gefühle oder Unvergebung gegenüber Nachbarn oder Kollegen? Any politicians or any leaders. Gegenüber Politiker oder Anführer. Maybe towards your Prime Minister or President or ministers. Vielleicht gegenüber Premierminister, Präsidenten oder sonstigen Minister. Forgive. Vergib. Any anger towards any political party. Forgive. Irgendeine Sorge gegenüber der politischen Partei. Vergib. If you are married, hold the hand of your wife, husband. Und wenn du verheiratet bist, so halte die Hand deines Ehemannes oder deiner Ehefrau. If your husband or wife is not here, do it in spirit and truth. Wenn dein Mann oder deine Frau nicht hier ist, so tu das im Geist und in der Wahrheit. My dear husbands, forgive your wives. Meine lieben Ehemänner, vergibt eure Ehefrau. Let whatever negative happen from your wife. This is a time of grace. The Lord is giving you grace to forgive your wife. Lass es auch immer Negatives geschehen mag durch deine Frau. Das ist jetzt eine Zeit der Gnade. Der Herr schenkt dir die Gnade, deiner Ehefrau zu vergeben. Unfaithful to you, spoke bad about you, Vielleicht war sie dir untreu, oder sie hat schlecht über dich gesprochen. or ran away from you, Oder sie ist von dir weggegangen. insulted you. Oder sie hat dich verspottet, Forgive your wife. verletzt. Vergib deine My dear Ehefrau. wife, forgive your husbands. Meine liebe Ehefrau, vergibt eure Ehemänner. Perhaps was alcoholic, he was always cruel with you. Vielleicht war er alkoholabhängig oder immer grausam zu dir. Whatever he did, forgive. Was auch immer er getan hat, vergib. From all eternity, God called him, her to be your partner. Von aller Ewigkeit hat Gott ihn, sie dazu berufen, dein Partner zu sein. Lord Jesus, I pray for all the married couples here. Give them grace to forgive. Herr Jesus, ich bete hier für alle Ehepaare, schenke ihnen die Gnade zu vergeben. I see some wives who divorced and husband divorced, find it difficult to forgive the ex-wife, ex-husband. Ich sehe einige Ehemänner, die sich haben scheiden lassen, einige Ehefrauen, die sich haben scheiden lassen. Und es fällt ihnen schwer, ihren Ex-Ehemänner, Ex-Ehefrauen zu vergeben. My Jesus, give them grace to forgive now. Mein Jesus, schenke ihnen die Gnade zu vergeben. Your grace, Holy Spirit, come with your grace. Heiliger Geist, komm mit deiner Gnade. They find it hard to forgive the wife. Es fällt ihnen schwer, die Ehefrau zu vergeben. I see some people find it hard to forgive the wives. Ich sehe einige Menschen, fällt es schwer, ihren Ehefrauen zu vergeben. Some wives find it hard to forgive the husband. Und einigen Frauen fällt es schwer, ihren Ehemännern zu vergeben. My Jesus, I bring them your heart, give them grace to forgive. Mein Jesus, ich führe es zu deinem Herzen, schenke ihnen die Gnade zu vergeben. Fill them with the grace. Erfülle sie mit Fill Gnade. them with the love. Erfülle sie mit Liebe. My dear husbands and wives, if you really forgive and love your partner, whisper in the ear, say, I forgive you, I love you, and give a hug. Meine liebe Ehemänner, meine liebe Ehefrauen, was ihr wirklich euren Ehepartnern vergibt und liebt, dann flüster in sein Ohr, in ihr Ohr, ich vergebe dir, ich liebe dich und umarmt euch. Do it from your heart, not because I tell. Tu das vom Herzen, nicht weil ich das sage. Let the kiss be a real kiss, forgetting and forgiving the past. So soll der Kuss ein wahrhaftiger Kuss sein, die Vergangenheit vergeben und vergessen. Not the kiss of a Judas. Nicht ein Judaskuss. Again going back and fighting. Und dann zurückgehen und wieder streiten. With that kiss, bury the past. Mit diesem Kuss begrabt die Vergangenheit. And begin new life. Und beginnt ein neues A Leben. new wife, a new husband. Als neuer Ehemann, als neue Ehefrau. Thank you, Jesus. Danke. Hallelujah, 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 hallelujah. Malalalala, malalalala, shamba, look in your heart, any historical offense are not forgiven. Reconcile. Sieht in eure Herzen hinein. Sind da irgendwelche historischen Verletzungen, wo ihr unversöhnt seid, was ihr nicht habt vergeben kann? Perhaps anger towards Luther who divided the church. Vielleicht
Zorn auf Martin Luther, weil er die Kirche geteilt hat. Maybe anger towards Hitler, who made the Second World War. Oder Zorn gegenüber Hitler für den Zweiten Weltkrieg. Forgive all. Vergib allen. Don't keep any historical anger towards anyone. Bewahrt keinen historischen Zorn, keinen Menschen gegenüber. Perhaps you are angry with the communists, Vielleicht bist du sauer auf die Kommunisten. or with the Muslims, Oder mit den or Moslems. Hindus, or Buddhists. Oder mit den Hindus, mit den Buddhisten. Forgive all. Vergib allen. Love. Liebe allen. Thank you, Jesus. Danke. Look at your heart. Any other person whom you feel negative or distant. Sieh in dein Herzen, dann ist ein anderer Mensch, wo du dich negativ fühlst oder fern fühlst. Maybe a distant relative. Vielleicht eine ferne Verwandtschaft. Forgive and reconcile. Vergib und versöhne dich. Maybe a judge who judged wrongly your case. Vielleicht ein Richter, der deinen Fall falsch gerichtet hat. Maybe a lawyer who cheated you. Vielleicht ein Richter, der dich betrogen hat. Or maybe a doctor or nurse who didn't care you when you were sick or care your children. Ein Rechtsanwalt, der dich betrogen hat, oder ein Arzt oder eine Schwester, die sich nicht um dich gekümmert hat, als du krank warst, die schlecht behandelt hat. Forgive. Vergib. I'm sure you are forgiven the priest and bishop already. Ich bin mir sicher, dass ihr bereits den Priestern und Bischöfen vergeben habt. If not, do it now. Wenn nicht, dann tut es jetzt. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Hallelujah. Halleluja. Now, open your heart. Nun öffnet eure Herzen. As a sign of opening the heart, keep the hands open on your laps. Und als Zeichen, dass ihr eure Herzen offen habt, haltet die Hände offen auf dem Schoß. Keep away books or anything which is on your lap. Legt alles weg, was auf euren Schoß sein mag. Bücher oder Taschen, was auch immer. Be an open book for the Lord to come in and heal you. Sei ein offenes Buch für den Herrn, damit er kommt und dich heilt. How old are you? Wie alt bist du? Perhaps you are 90. Vielleicht bist du 90. Come back to 80. Komm zurück zu 80. As you come down, count down. See the negative that happened. Und so wie du runterzählst, schau das Negative an, was geschah. Perhaps you may meet some people who offended you. Forgive them. Vielleicht erinnerst du dich an Menschen, die dich verletzt haben. Dann vergib ihnen. And perhaps some of the wounds or negatives, then surrender to Jesus' wound. Oder es sind andere Wunden und Negative, dann bringen sie zu den Wunden Jesu. Perhaps you're 80, come down to 70. Vielleicht bist du 80, komm zurück zu 70. Perhaps you're 70, come back to 60. Vielleicht bist du 70, komm zurück zu 60. From 60 to 50. Von 60 zu 50. Perhaps many of us are in 60s and 50s. Es sind viele von uns in den 50er und 60er. Come down to 40, Komm zurück zu 40. 30. 30. Perhaps many things happen, maybe catastrophes, death, betrayals, Vielleicht geschahen viele Dinge. Katastrophen, Todesfälle, separations, Betrugsfälle, divorce. Trennungen, Scheidungen. 30 to 20. 30 zu 20. Perhaps the time you got married, Vielleicht eine Zeit, wo du geheiratet hast. time you got a job, a work, Eine Zeit, wo du einen Job, eine Arbeitsstelle bekommen time hast. you were unemployed, Oder du warst damals arbeitslos. the time you practiced bad habits like smoking, alcohol, or immorality. Eine Zeit, wo du schlechte Angewohnheiten praktiziert hast, wie Rauchen, Alkohol, Unsittlichkeit. Bring them all to the wounds of Christ. Bringen sie alles zu den Wunden Christi. From 20 back to 15, Von 20 zurück zu 15. from 15 to 10. Von 15 zu 10. Young age and teenage, Jugend, Teenagerzeit. the time you are friends, Eine Zeit, da du Freunde hattest. perhaps coming to live in immorality with your friend. Vielleicht ist es sogar Unsittlichkeit mit deinen Freunden begangen. Perhaps you confess those sins, Lord forgive. Vielleicht hast du diese Sünden gebeichtet und der Herr hat dich verziehen. But collectively you may have the guilt of what happened that time. Oder du fühlst dich schuldig wegen dem, was damals geschah. Surrender to Jesus' wounds. So bring das zu den Wunden Jesu. From 10 to 5, Von 10 bis 5. time in the school. Die Zeit in der Schule. Maybe anger towards your companions or teachers. Vielleicht bist du sauer auf unterschiedliche Freunde oder Lehrer. Perhaps you feel anger to the school where you studied.
Vielleicht ist es auch die Schule, wo du gelernt hast. From 5 to your birthday. Von 5 zurück zu deinem Geburtstag. Time with your papa, mama at home. Die Zeit mit deinem Papa, mit deiner Mama zu Hause. Reactions, inferiority complex, fears. Ablehnung und Minderwertigkeitskomplexe, Ängste. From your birthday back to the time you were conceived in the mother's womb. Von deinem Geburtstag zurück zur Zeit, da du im Mutterleib empfangen wurdest. Now I pray with you. Und bete ich mit euch. I use the form I, me, me. Ich benutze die Form ich, mich. In that prayer, find yourself. In diesem Gebet findet euch selbst. When you see your thing is mentioned in prayer, believe that you are healed and praise God. Wenn du deine Geschichte wiederfindest im Gebet, dann glaube, dass du geheilt bist und deinen Preis hast. Lord Jesus came to me when I was conceived in my mother's womb. Herr Jesus, komm zu mir, da ich im Mutterleib empfangen wurde. But I was conceived before the wedding of my papa and mama. Vielleicht wurde ich vor der Hochzeit von meinem Papa und meiner Mama empfangen. Perhaps they were not married at all. Vielleicht waren sie ganz und gar nicht They had no verheiratet. intention of marriage. Und sie haben keine Absicht zu heiraten. Maybe it's sex by chance. Vielleicht war es nur zufälliger Sex. But I was conceived out of a force to sex or a rape. Vielleicht wurde ich aus erzwungenem Geschlechtsverkehr oder aus einer Vergewaltigung empfangen. Lord, come to the first moment of my life and heal me. Herr, komm zum ersten Moment meines Lebens und heile mich. Breathe your spirit and sanctify the first moment of my life. Hauche deinen Geist hinein in mich und heilige den ersten Augenblick meines Lebens. Perhaps when I was conceived in my mother's womb, Papa and Mama were in mortal sin. Vielleicht, als ich im Mutterleib empfangen wurde, waren Papa und Mama in der Todsünde. Perhaps they had not made a good confession at their wedding. Vielleicht hatten sie keine gute Beichte gemacht zu ihrer Hochzeit. So my life began in sin. So hat mein Leben in der Sünde begonnen. Holy Spirit, breathe and heal. Heiliger Geist, hauche mich hinein und heile mich. Please sanctify the first moment of my life. Bitte, Herr, heilige den ersten Augenblick meines Lebens. Perhaps my father and mother were quarreling each other at the time I was conceived. Vielleicht mein Vater, meine Mutter haben sich gestritten zur Zeit, da ich empfangen wurde. Perhaps they were in bad habits like alcoholism, immorality, etc. Vielleicht waren sie bei schlechten Angewohnheiten wie die Alkoholabhängigkeit, die Unsittlichkeit und so weiter. If any seed of bad habits crept into my being at the first moment of life, breathe your spirit, liberate me, heal me, sanctify me. Wenn irgendeine Saat der schlechten Angewohnheiten zu mir gekommen ist im ersten Augenblick meines Lebens, Herr, hauche mich hinein, heile mich, befreie mich. My Jesus, sanctify me. Mein Jesus, Give heile me a mich. new conception. Heile mich, Herr, schenke mir neues Empfängnis. Perhaps I inherited the negative qualities of my parents. Vielleicht habe ich die negative Eigenschaften meiner Eltern geerbt. Maybe the aggressiveness, pride, selfishness, laziness. Aggression, Stolz, Selbstsucht, Faulheit. Breathe your spirit, sanctify me, remove all that from my heart. Hauche dein Geist in mich hinein, heilige mich und entferne all das aus meinem Herzen, Herr. Perhaps I inherited negative through the blood of my grandparents or great-grandparents. Vielleicht habe ich Negatives geerbt durch das Blut meiner Eltern und meine Großeltern oder Urgroßeltern. Perhaps I was conceived in the curse of the sin of my parents or grandparents or ancestors. Vielleicht wurde ich empfangen im Fluch der Sünde meiner Eltern, meine Großeltern oder meine Vorfahren. Right now, breathe your spirit and sanctify. In diesem Augenblick hauche deinen Heiligen Geist in mich hinein und heilige mich. Perhaps when I was conceived already, I was in the bondage of Satan because my parents were with the New Age or Satanism. Vielleicht, als ich empfangen wurde, war ich bereits in den Fesseln des Satans, weil meine Eltern im New Age und im Satanismus waren. If any spirit of evil came to me at the time of my conception, my Jesus, liberate me now. Wenn irgendein Geist des Bösen zu mir gekommen ist, zur Zeit meiner Empfängnis, mein Jesus, befreie mich jetzt. You are my Savior, you are my healer. Du bist mein Retter, du bist mein Heiler. Thank you, Lord. Danke, You Herr. are healing my first moment. Du heilst den ersten Augenblick meines Lebens. I claim that healing. Ich nehme die Heilung an. Lord, come to a time I was in my mother's womb. Herr, komm zur Zeit, da ich im Mutterleib war. Perhaps the first reaction of Papa and Mama was rejection. Vielleicht war die erste Reaktion von Papa und Mama Ablehnung. Perhaps they both said, now we didn't want a child. Vielleicht sagten beide, oh, wir wollten kein Kind haben. I heard it, I felt it. Ich habe das gehört und ich habe das I gefühlt. forgive my father and mother. Ich vergib meinem Vater und meiner Mutter. Take away that feeling of unboundedness from me.
nimm von mir das Gefühl des Ungewolltseins. Perhaps my father and mother attempted for abortion or thought of abortion. Vielleicht haben mein Vater und meine Mutter versucht, mich abzutreiben. I forgive them. Ich vergebe ihnen. Holy Spirit, breathe on me, take away the rejection. Heiliger Geist, hauche mich hinein und nimm die Ablehnung von mir. Perhaps when I was in mother's womb, mother was so sick and on the bed always. Vielleicht, als ich im Mutterleib war meine Mutter so krank und sie war immer bettlägerig. Because I'm the first child, mother had a lot of fear, anxiety about the childbirth. Weil ich das einzige Kind bin, hatte meine Mutter sehr viel Angst betreffend der Geburt. But that all is still in me now. That's why I don't want to get married, I don't want to be a conceived child. Und das ist alles noch in mir und deshalb will ich nicht heiraten, deshalb will ich ein Kind empfangen. Heal all the wounds I received in the mother's womb, fear, rejection, sadness. Heile alle Wunden, die ich im Mutterleib empfangen habe. Angst, Ablehnung, Trauer. Perhaps when I was in mother's womb, Papa and Mama were fighting each other always. Vielleicht, als ich im Mutterleib war, haben Papa und Mama sich immer gestritten. That's why I cannot love my Papa and Mama from the heart. Deshalb kann ich Papa und Mama nicht von Herzen lieben. I feel hard-hearted. Ich fühle mich hartherzig. Right now, melt my heart, heal my heart, give me a loving heart. In diesem Augenblick schmelze mein Herz, heile mein Herz und schenke mir ein liebevolles Herz. Perhaps when I was in Mama's womb, Mama was taking alcohol, drugs, smoke, but that affected me. Vielleicht, als ich im Mutterleib war, hat Mama Alkohol getrunken, Drogen genommen, geraucht und das hat mich alles beeinträchtigt. Perhaps she was reading bad books and watching pornography. Vielleicht hat sie schlechte Bücher gelesen und hat Pornografie geschaut. So that all affected me when I was in the mother's womb. Vielleicht hat mich das alles beeinträchtigt, als ich im Mutterleib war. Perhaps mother was so poor, didn't have enough food and nourishment, I was undernourished. Vielleicht war meine Mutter so arm, ich hatte keine Nahrung, ich war unterernährt. Perhaps I got the sickness of my papa and mama through their blood. Vielleicht habe ich die Krankheit von meinem Papa und meiner Mama durch ihr Blut bekommen. Maybe my diabetes, Vielleicht mein maybe Diabetes my cancer or tumor. oder mein Krebs oder mein If any Tumor. sickness came through the blood of my papa and mama, Holy Spirit, Lord, breathe and heal me. Wenn irgendeine Krankheit durch das Blut von meinem Papa oder meiner Mama gekommen ist, Heiliger Geist, Herr, hauche mich hinein und heile mich. Liberate me, heal me. Befreie mich und heile Give mich. me a new inner self, Schenke mir ein neues inneres Selbst, strong inner self, ein starkes inneres a Selbst, healed self. ein geheiltes Selbst. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. You know, Lord, I was born premature. Du weißt, Herr, ich bin eine Frühgeburt. For a few days, months, I was in the incubator. Einige Tage, einige Monate war ich im I Brutkasten. didn't get the touch of my papa and mama. Ich habe nicht die Berührung von meinem Papa und meiner Mama bekommen. That's why now also I feel no love from anybody. I cannot love. Deshalb fühle ich mich von niemandem geliebt und ich kann nicht lieben. Heal me, Lord. Heile mich, Also I Herr. have much immaturity. Ich habe auch sehr viel Unrein. I'm oversensitive, I'm more emotional. Ich bin überempfindlich, überemotional. And often I get sick, a cough, a cold, and all kinds of allergies. Und ich kriege Husten und Schnupfen und alle möglichen Allergien. Breathe on me, heal me, make me mature. Hauche mich hinein, heile mich und mache mich reif. Let me all the defects that happened because of my premature birth. Heile, Herr, nimm von mir alle Beeinträchtigungen, Schäden, die stattgefunden haben aufgrund meiner Frühgeburt. Thank you for your healing me. Danke, Herr, du heilst. Lord, I was born normal at home, Herr, ich wurde ganz normal zu Hause geboren. but Mama had much pain. Meine Mama hatte große Schmerzen. Doctor or the nurse, midwife was so strict with my mama. Der Arzt, die Hebamme, die Krankenschwester waren so streng wie meine Mutter. Perhaps the midwife pushed me out of the womb. Vielleicht hat mich die Hebamme aus der Gebärmutter That rausgeschoben. rough touch actually gave me a negative feeling. Und diese grobe Berührung hat mir ein negatives Gefühl gegeben. Perhaps I came out of a cesarean operation. Vielleicht bin ich als Kaiserschnitt geboren worden. That's why I'm afraid of operation, blood, etc. Deshalb habe ich Angst vor OPs, vor Blut und so weiter. Come to the time of my birth and heal me. Kommt zur Zeit meiner Geburt her und heile mich. Breathe your spirit and heal and sanctify me. Hauche den Heiligen Geist in mich hinein und heile mich und heilige mich. Perhaps looking at me, Papa, Mama, both were displeased. Vielleicht haben sie mich angesehen und Papa und Mama waren beide unglücklich. I was not beautiful, I was not handsome, Ich war nicht schön, ich war nicht hübsch I was anzusehen. looking ugly, I was with a defect. Ich habe hässlich ausgesehen, ich hatte Fehler. Perhaps they expected a boy or a girl, then I differently was born. Vielleicht haben sie einen Jungen oder ein Mädchen erwartet und so wurde ich anders geboren. I felt rejected. Ich fühlte mich abgelehnt. Right now, heal that rejection. In diesem Augenblick heile diese From Ablehnung. all eternity, you created me to be a man or to be a woman.
Von aller Ewigkeit hast du mich dazu erschaffen, um ein Mann zu sein, eine Frau. Oh, right now, heal all my negative feelings about my masculinity or femininity. In diesem Augenblick heile Herr alle meine negativen Gefühle bezüglich meiner Männlichkeit oder meiner Weiblichkeit. Mama Maria, pray for me that I may accept my femininity and thank Jesus. Mama Maria, bete für mich, damit ich meine Weiblichkeit annehmen kann und Jesus danken kann. Help me to accept that I am a woman. Hilfe mir zu akzeptieren, dass ich eine Frau bin. And pray that I may have the strength to carry all my duties as a woman. Und bete, dass ich die Kraft haben mag, alle meine Pflichten und Aufgaben als Frau zu tragen. Never to regret that I am a woman. Und das niemals zu bereuen, dass ich eine Frau bin. Saint Joseph, pray for me. Heiliger Josef, bete für mich. Allow me to accept my masculinity and praise God. Erlaube es mir, meine Männlichkeit anzunehmen und Gott zu preisen. Never allow me to regret over my masculinity. Erlaube es mir niemals, meine Männlichkeit zu bereuen. Saint Joseph, pray for me. Heiliger Josef, bete für mich. Jesus, send your Holy Spirit. Jesus, sende, Herr, den Help me Heiligen Geist. to accept as I am. Helfe mir, Herr, mich so anzunehmen, wie ich bin. Thank you, Jesus. Danke. In childhood, my bringing up was very bad. Zur Kindheit, meiner Erziehung war es sehr schlecht. I was a boy. Ich war ein Junge. But my parents considered me as a girl. Aber meine Eltern haben mich als Mädchen angesehen. Even they put the name of a girl. Sie haben mir sogar den Namen eines Mädchens gegeben. They were not happy that I was a girl, so they put a boy's name. Sie waren nicht glücklich, dass ich ein Mädchen war, so haben sie mir einen jungen Namen And dressed gegeben. me like a boy. Und sie haben mich wie ein Junge gekleidet. And that's, I did not accept myself. Und so war ich nicht dazu in der Lage, mich selbst zu akzeptieren. Perhaps that's the reason of my homosexuality or discrimination. Und vielleicht ist der Grund meiner Homosexualität oder meines Lesbentums. Heal me, Lord. Heile mich. In my childhood, I showed the cruelty of my papa. Von Kindern an habe ich die Grausamkeit meines Vaters gesehen. I showed the cruelty of my mama. Ich habe die Grausamkeit meiner Mama And I gesehen. hated women. I hated men. Und so habe ich Männer oder Frauen gehasst. But that is the ground. That's the reason for my homosexuality. Vielleicht ist das der Grund für meine Homosexualität. Holy Spirit, Lord, breathe and heal me. Heiliger Geist, Herr, hauche mich hinein und heile mich. When I was small, sexually I was misused, abused. Als ich klein war, wurde ich sexuell missbraucht, That guilt is in me, Lord, still. misshandelt und diese Schuld ist immer noch. I know it was not a sin. Ich weiß, es war keine But Sünde, in my heart, I have a feeling of guilt and fear. aber in meinem Herzen habe ich Gefühle der Schuld und der Angst. Holy Spirit, breathe on me and heal me, liberate me. Heiliger Geist, hauche mich hinein, heile mich und befreie. From that time, I hated the opposite sex. Von dieser Zeit an habe ich das Gegengeschlecht gehasst. That's why now I'm a homosexual. I am a lesbian. Deshalb bin ich heute homosexuell, deshalb bin ich lesbisch. Lord, forgive me. Herr, vergib mich. Heal me. Heile mich. Heal me to be normal. Heile mich, dass ich normal sein Heal kann. all my abnormality. Heile, Herr, all meine Abnormitäten. Help me to be a woman. Help me to be a man. Helfe mir eine Frau, helfe mir ein Mann zu sein. Sanctify me as a man, as a woman. Heilige mich als Mann, als Frau. Thank you, Lord. Danke. Thank you for liberating me. Danke, Herr, dass du mich When I was befreist. small, I was humiliated and wounded by brothers and sisters. Als ich klein war, wurde ich erniedrigt und von meinen Geschwistern verspottet. I forgive them. Ich vergib Heal dir. all my inner wounds. Heile, Herr, alle meine inneren Wunden. And also my parents were much scolding me, punishing me. That wound is still in me. Nach meine Eltern haben mich sehr gerügt, sehr bestraft und diese Wunde ist immer noch in mir. Even at the presence of my papa, even now I feel fear. Selbst heute spüre ich Angst in der Gegenwart meines Vaters. That's why I'm scared of my husband. Deshalb habe ich Angst vor meinem Mann. That's why I'm scared of all men. Deshalb habe ich Angst vor allen Männern. My Jesus, heal all my fear towards men. Nein, Jesus, heile alle meine Ängste gegenüber Männern. I'm scared of women. Ich hatte Angst vor Frauen, Because I'm scared of my own mother. weil ich Angst vor meiner eigenen Mutter habe. That's why I'm scared of my wife. I can't love her. Deshalb habe ich Angst vor meiner Frau. Ich kann es nicht lieben. I know when there is fear, I cannot love. Weiß, da wo Angst ist, kann ich nicht lieben. Right now, heal all my fears towards people. In diesem Augenblick, Herr, heile alle meine Ängste gegenüber Menschen. Liberate me from fear. Befreie mich von Angst. Thank you, Jesus. Danke. When I was small, Papa died. Als ich klein war, ist mein Vater gestorben. Oh, Papa ran away from home, divorced my mama. Oder mein Papa ist von zu Hause weggerannt und hat sich von meiner Mutter scheiden lassen. Mama married again. Mama hat wieder I geheiratet. suffered much from the stepfather. Ich habe sehr viel gelitten von meinem Stiefvater. I forgive him. Ich vergib ihm. Heal my wounds. Heile, Herr, meine Wunden. When I was small, Papa divorced Mama. Als ich klein war, hat sich Papa von Mama scheiden lassen. And he married somebody Und else. er hat jemand anderen I geheiratet. felt sad, bad. Ich fühlte mich schlecht. I hated my Papa. Ich war traurig. Ich habe I meinen Vater forgive gehasst. him. Ich vergib ihm. Heal my inner wounds. Heile, Herr, meine inneren And Wunden. Papa married again. Papa hat wieder I geheiratet. felt anger towards the stepmother.
Ich war sauer auf meine Stiefmutter. I suffered much. Ich habe viel gelitten. Forgive me. Vergib mir. Heal me. Heile Give mich. me a new inner self. Schenke mir ein neues inneres To Selbst, love all. um alle zu lieben. Thank you, Lord, healing me. Danke, Herr. Come to Du time of my school and my university. komm zur Zeit meiner Schule, meiner Universität. I was punished by the teachers, Ich wurde von den Lehrern bestraft. sometimes unnecessarily. Manchmal unnötigerweise. The companions were angry with me. Und meine Freunde waren sauer. I feel anger towards them. Ich fühle Zorn in Right mir. now, heal my aggressiveness. In diesem Augenblick heile, Herr, meine Help Aggression. me to forgive and love them all. Helfe mir, Herr, ihnen allen zu vergeben und zu lieben. Thank you for healing me. Danke, Herr. dass du Breathe mich your heilst. spirit on me as a school student. Hauche, Herr, deinen Heiligen Geist in mich hinein, als ich ein Schüler war. Holy Spirit, come to me. I was at Hope University. Heiliger Geist, komm zu mir, als ich in der Uni war. It is there I began bad habits. Es ist dort, dass ich mit den schlechten Angewohnheiten begonnen Smoking, alcoholism, habe. Rauchen, and Alkoholabhängigkeit, masturbation, many other immoral bad habits. Selbstbefriedigung und viele andere schlechte Angewohnheiten. Going to bad film, blue films, and pornography. Ich habe mir schlechte Filme angeschaut und Pornografie. Holy Spirit, Lord, breathe and sanctify me. Heiliger Geist, erhauche mich in einem Heiligen. I don't want any of those bad habits anymore. Ich möchte keine einzelnen dieser schlechten Angewohnheiten mehr haben. Right now, heal me. In diesem Augenblick heile mich. I was craving for love. Ich habe mich nach Liebe I gesehnt. fell in love with a boy. Ich habe mich in einen Jungen verliebt. I thought I could marry. Dachte, ich könnte heiraten. I fell in love with a girl. Ich habe mich in ein Mädchen I verliebt. thought I could marry her. Ich dachte, ich könnte sie heiraten. Even I gave my body, Ich habe sogar mein Leib geschenkt. committed sin. Ich habe gesündigt. Even conceived a child. Habe ein Kind empfangen. I feel guilt. Ich fühle mich schuldig. Lord, I baptized the child, I confessed the sin. Herr, ich habe das Kind getauft und ich habe die Sünde gebeichtet. Breathe your spirit and sanctify me, remove the guilt feeling. Hauche deinen Heiligen Geist in mich hinein, heilige mich und entferne die Gefühle der Ablehnung. At last, my boyfriend betrayed me. Schließlich hat mich mein Freund My betrogen. girlfriend betrayed. Meine Freundin hat mich Went betrogen. away with somebody. Ist mit jemand anderem weggegangen. I forgive my friend. Ich vergebe meinem Freund. Still had a wound in my heart. I can't smile from that time. Aber ich habe die Wunde immer noch in meinem Herzen und ich kann seitdem nicht mehr lächeln. People look at my face and say, you look sad. Menschen schauen mein Gesicht an und sie sagen, du siehst traurig aus. I know that sadness is in my heart. Ich weiß, dass dieser Trauer in meinem Herzen Heal ist. me, Lord. Heile Give me a mich. new heart to love all and Schenke smile. mir ein neues Herz, um alle zu lieben. Holy Spirit, breathe on me, heal all the inner wounds. Heiliger Geist, hauche mich hinein und heile alle inneren Wunden. Thank you, Jesus. Danke. Praise you, Jesus. Preise dich. Hallelujah. Right now, breathe your spirit and liberate me from all the bad habits that started in my teenage or young age. In diesem Augenblick hauche deinen Heiligen Geist in mich hinein und befreie mich von allen schlechten Angewohnheiten, die ich bekommen habe zu meiner Jugend und zu meiner Teenagerzeit. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Now, young people, continue praying in silence. I pray with the married people. Nun, junge Leute, betet weiterhin in der Stille. Ich bete mit den Eheleuten. Also, nuns, so please pray alone. I don't make a special prayer for them. It is a retreat for the lay people. Und auch Ordensschwestern und Priester beten in der Stille alleine. Ich werde kein besonderes Gebet für Priester und Ordensschwestern machen, weil das ist extra First, für Laien. I pray with the wife. So bete ich jetzt mit den Ehefrauen. If the husband is sitting near, put the hand on her shoulder and pray for her. Wenn der Ehemann in der Nähe sitzt, so lege ihr die Hand auf die Schulter und bete für sie. If she is not here in spirit, lay your hands on your wife. Wenn sie nicht hier ist im Geist, lege die Hand auf deine Frau. Lord, I'm a woman. Herr, ich bin eine Frau. I'm a wife and a mother. Ich bin eine Ehefrau und eine Mutter. Now I'm a grandmother. Jetzt bin ich eine Großmutter. Lord, heal all the wounds ever since I was married. Herr, heile alle meine Wunden, jetzt seitdem ich geheiratet habe. Thank you for the day of my wedding. Danke für den Tag meiner Hochzeit. Thank you for the priest who blessed the marriage. Danke für den Priester, der die Hochzeit gesegnet I hat. thank you for my husband. Ich danke dir, Herr, für meine The Ehe. greatest gift you gave me. Das größte Geschenk, was du mir je gemacht hast. But I failed to understand and thank you. Aber ich versage darin, das zu verstehen, dir zu danken. Always was accusing him, finding fault with him. Ich habe ihn immer angeklagt, ich habe immer Fehler an ihm gefunden, Several times I regretted I married him. habe das mehrmals bereut, dass ich ihn geheiratet habe. Lord, forgive my sin of regretting. Herr, vergib meine Sünde der Reue. I had many wounds from my husband, Hatte viele Wunden von meinem Ehemann, shouting at me. hat mich angeschrien. Never he attended to what I was asking for. Er war
Er hat nie das getan, worum ich ihn gebeten habe. Always he wanted to do his will. Er wollte immer seinen Weg I gehen. felt he was a tyrant. Ich habe ihn als Tyrann I empfunden. felt myself a slave. Ich habe mich als Sklavin I gefühlt. forgive. Ich vergib. Remove all my inner wounds towards him. Entferne, Herr, alle meine inneren Wunden ihm There are gegenüber. times I cursed my husband. Es gibt Zeiten, da habe ich meinen Mann verflucht. Forgive me, Lord. Vergib mir, Herr. There are times I was angry, aggressive, not talking with him for a long time. Es gab Zeiten, da war ich sauer, aggressiv. Ich habe lange Zeit nicht mit ihm gesprochen. Forgive me, heal my inner wounds. Vergib mir, Herr, heile meine inneren Wunden. And he was always with his mother, not with me. Und er war immer nur mit seiner Mutter, nicht mit mir. I felt lonely. Ich fühlte mich I einsam. felt sad. Ich fühlte mich traurig. When children were born, he didn't care of the children. I had to take care of the children. Als Kinder geboren wurden, hat er sich nicht um die Kinder gekümmert und ich müsste mich um die Kinder sorgen. Slowly he stopped talking with me, sharing with me. Und langsam hat er aufgehört, mit mir zu reden, mit mir zu teilen. And he was talking with other women. Und er hat mit anderen Frauen I gesprochen. felt jealous. Ich fühlte mich I felt einsam. sad. Ich fühlte mich traurig. Even I suspected he's having relations with other women. Ich hatte sogar den Verdacht, dass er Beziehungen hat zu anderen Frauen. Lord, forgive me, heal me now. Herr, vergib mir und heile mich. I know my husband went to other women. Ich weiß, dass mein Mann zu anderen Frauen gegangen I ist. forgive him. Ich vergib ihm. Heal my inner wounds. Heile meine inneren Give me Wunden. grace to love. Schenke mir die Gnade zu lieben. Lord, breathe your spirit into me. Make me a good wife to my husband. Herr, hauche deinen Heiligen Geist in mich hinein und mach aus mir eine gute Ehefrau für meinen Ehemann. To cover all my negative feeling, I take alcohol, smoking. Und alle meine negative Gefühle zu bedecken, habe ich Alkohol getrunken, ich habe geraucht. Right now, I get out of all that. In diesem Augenblick. Wieder sage ich halt eben, ich verlasse all das. Even for the conversion of my husband, I went to a shelter, New Age. Für die Bekehrung meines Mannes bin ich so esoterisch, so New Age gegangen. Forgive me, heal me, Lord. Vergib mir und heile mich. Sanctify me. Heilige I was not a good wife to my husband. Ich war keine gute Ehefrau für meine Heal Ehemann. me, make me a good wife. Heile mich und mach aus mir eine gute Also Ehefrau. make me a good wife, good mother. Mach aus mir auch eine gute Mutter. Help me to love my children and grandchildren. Helfe mir, meine Kinder und Enkelkinder zu lieben. Thank you. Danke. Thank you for healing me as a woman. Danke, dass du mich als Frau. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Thank you, Jesus. Danke. Lord, I am divorced. Herr, ich bin geschieden. Heal all my loneliness and sadness. Heile, Herr, all meine Einsamkeit und Trauer. Sanctify me as divorced. Heilige mich als geschieden. The rest of my life, I want to live for Jesus and the kingdom. Denn den Rest meines Lebens möchte ich für Jesus und sein Reich verbringen. Lord, I am a widow. Herr, ich bin eine Witwe. I always feel wounded, sad about the death of my husband. Ich fühle mich immer verletzt und traurig, dass mein Mann verstorben ist. Heal me. Heile mich. Help me to see my husband in heaven and thank you for his death. Helfe mir, Herr, meinen Ehemann im Himmel zu sehen und dir zu danken Help me to be a holy widow, für seinen Tod. Helfe mir, eine heilige Witwe zu sein. a praying widow. Eine gebetsvolle Witwe. Thank you, Jesus. Danke. Hallelujah. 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 Now I pray with the husbands. Nun bete ich mit den Ehemännern. Wives, pray for your husband by laying the hands. Ehemänner, betet für eure Ehefrauen, betet für eure Ehemänner, indem ihr ihnen die Hände auflegt. Lord, I am a man. Herr, ich bin ein Mann. I thank you for the gift of my wife. Ich danke dir für das Geschenk meiner Frau. The greatest gift you gave me in my life. Das größte Geschenk, das du mir in mein Leben gegeben But hast. late to understand. Aber ich habe das nicht verstanden. In the beginning I was fighting with her. Am Anfang habe ich mit ihr I gestritten, did not love her. habe sie nicht geliebt. I was aggressive, cruel. Ich war aggressiv, grausam. When she expressed her desires, I never fulfilled her desires. Als sie ihre Wünsche zum Ausdruck gebracht hat, habe ich sie nie erfüllt. I'm sorry. Es tut mir leid. Heal me. Heile. Right now, make me a good husband to my wife. In diesem Augenblick mach aus mir ein guter Ehemann für meine I Ehefrau. have many wounds I received from my wife. Ich habe viele Wunden, die von meiner Ehefrau empfangen. Several times she said, I should marry somebody else. Mehrmals hat sie gesagt, ich hätte jemand anderen heiraten sollen. Many times she threatened me saying I will run away. Mehrmals hat sie mich bedroht und sagte, ich werde wegrennen. I forgive her. Ich vergib. Heal all my inner wounds, Lord. Heile alle meine inneren Wunden. Several times I felt rejected by my wife. Mehrmals fühle ich mich von meiner Frau abgelehnt. I always sometimes I felt she doesn't love me. Und manchmal hatte ich das Gefühl, sie liebt mich. And several times I suspected her having a relation with somebody else. Und mehrmals habe ich das verdächtigt, dass sie mit jemand anderem eine Beziehung hat. Forgive me. Vergib mir. Right now, heal me. In diesem Augenblick heile Heal me from my suspicion. mich von meinem Verdacht. I know my wife was unfaithful to me. Ich weiß, meine Ehefrau war mir untreu. But I forgive and accept her.
Aber ich habe vergeben und sie akzeptiert. Holy Spirit, breathe on me and help me to forget the past. Heiliger Geist, hauche in mich hinein und helfe mir, die Vergangenheit zu vergessen. To cover all that, I began to take alcohol, smoke, drugs. Um all das zu bedecken, habe ich angefangen, Alkohol zu trinken, zu rauchen, Drogen zu nehmen. Right now, liberate me from all bad habits. In diesem Augenblick befreie mich her von allen schlechten Make Angewohnheiten. me a holy husband to my wife. Mache aus mir einen heiligen Ehemann für meine A Ehefrau. loving father to my children. Ein liebevoller Vater für meine Kinder. Thank you, Jesus. Danke. Praise you, Jesus. Preis dich. Lord, I'm sorry I divorced my wife. Herr, es tut mir leid, dass ich mich von meiner Frau habe I scheiden know lassen. you have forgiven me. Ich weiß, dass sie verziehen. Right now, I decide to live for Jesus and the kingdom. In diesem Augenblick habe ich mich dazu entschlossen, für Jesus und sein Right Königreich now, heal my zu inner leben. wounds, loneliness. In diesem Augenblick heile, Herr, meine inneren Wunden, meine Einsamkeit. Lord, my wife died, I'm a widower. Herr, meine Ehefrau ist verstorben, ich bin ein Witwer. Heal me as a widower. Heile mich als Witwer. Sanctify me. Heilige. Lord, I'm a priest. Herr, ich bin ein Priester. Lord, I'm a religious sister. Herr, ich bin eine Ordensschwester. Lord, I'm a consecrated person. Herr, ich bin eine geweihte Person. Heal all my inner wounds and guilt. Heile alle meine inneren Wunden und meine Schuld. Sanctify me. Heilige. Heal me. Heile. Liberate me. Befreien. Keep your hand on your chest. Halte die Hände auf die Brust. Close your eyes. Schließe die Augen. Believe and feel that you are healed. Glaube und spüre, erfahre, dass du geheilt bist. Lord Jesus, look upon your people who are believing and claiming healing. Herr Jesus, siehst du dein Volk? Sie glauben und nehmen die Heilung an sich. Thank you for answering my prayers and the prayers of those who prayed with me. Danke, dass du meine Gebete hörst und die Gebete jener, die mit mir gebetet haben. I thank you for my priesthood. Herr, ich danke dir für mein Priester. Thank you for the authority given to me to bind and loose. Danke für die Vollmacht, die mir verliehen wurde, zu binden und zu lösen. Thank you for the grace you have given me to bless and heal. Danke für die Gnade, die du mir geschenkt hast, zu segnen und zu heilen. Right now, raise my hands and pray for these people. In diesem Augenblick erhebe ich meine Hände und ich bete für diese Menschen. If you find anyone still with any form of fear, Wenn du jemanden findest mit irgendeiner Form der Angst, sadness or depression, Trauer oder Depression or feelings of guilt, oder Gefühle der or Angst anyone with a feeling of inferiority, complex or rejection, oder Gefühle der Minderwertigkeitskomplex oder Ablehnung, a feeling of loneliness, Gefühle der Einsamkeit. oh, right now I take authority over all that. In diesem Augenblick ergreife ich die Vollmacht über all If dies. anyone is accused by you for pride or selfishness, Wenn jemand von dir angeklagt wird wegen Stolz oder Selbstvertrauen or aggressiveness or laziness, oder Aggressivität oder Faulheit, right now I take authority over all those negatives. in diesem Augenblick ergreife ich die Autorität über all dieses Negative. My children, Meine Kinder, joining my prayers with the prayers of the priest here. ich feine meine Gebete mit den Gebeten der Priester. Joining my prayers with the prayers of all the priests in the world. Ich feine meine Gebete mit den Gebeten aller Priester auf der Welt. Joining my prayers with the priest in heaven. Ich feine meine Gebete mit den Gebeten der Priester im And Himmel with the prayers of the saints, especially Mary, my mama. und mit den Gebeten der Heiligen, insbesondere mit den Gebeten Mariens, meiner Mama. Right now, I heal you, liberate you from all your iniquities. In diesem Augenblick heile ich und befreie ich euch von all euren Negativen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Putting the hand on the chest. Wir legen die Hand auf die Brust. I pray for liberation from bad habits. Ich bete um die Befreiung von schlechten Lord Angewohnheiten. Jesus, if there is anyone still bad habit, smoking, cigarette or alcoholism, immorality, Herr Jesus, wenn noch jemand da ist mit schlechten Angewohnheiten des Rauchens, der Alkoholabhängigkeit, maybe der pornography, Unschädlichkeit, vielleicht Pornografie or maybe alcohol, drugs, oder vielleicht or Drogen any kind of bondage. oder irgendeine Art der Festung. Right now, I break the bad habit. In diesem Augenblick zerbreche ich die schlechten Angewohnheiten. You spit behind the bad habit, depart. Du Geist hinter den schlechten Angewohnheiten, verschwinde. You spit of unforgiveness, depart from here. Du Geist der Unvergebung, verschwinde hier. You spit of hatred, depart. Du Geist des Hasses, verschwinde. And you spit of alcoholism, depart from here. Du Geist der Alkoholabhängigkeit, verschwinde hier. You spit of immorality, once and for all, depart from the hearts of these people. Du Geist der Unsittlichkeit, an und für alle Mal, verlasse die Herzen dieser Menschen. You spit of doubt, depart. Du Geist des Zweifels, verschwinde hier. You spit of alcoholism, depart. You spit of drug, depart. Du Geist der Alkoholabhängigkeit, du Geist der Drogen, verschwinde hier. Right now, I take authority over all you.
In diesem Augenblick ergreife ich die Vollmacht über euch alle. Right now, I liberate you from all your bad habits. In diesem Augenblick befreie ich euch von allen euren schlechten You Angewohnheiten. are liberated and sanctified. Ihr seid befreit und geheiligt. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Hallelujah. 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 At least I respond by saying Amen loud. Antwortet zumindest, indem ihr Amen laut sagt. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord Jesus, look upon your people. Herr Jesus, siehst du deinen Freund. Like me, they are all coming to sin in the past. So wie ich haben sie alle in der Vergangenheit gesündigt. If anyone is carrying the curses of their own sins, Wenn jemand die Flüche seiner eigenen Sünden trägt, maybe the consequence of the sins on them or the family, vielleicht die Folgen der Sünden über sie und über ihre Familie or the children or grandchildren, oder Kinder und Enkelkinder, or if they are carrying the curses of the sins of their parents or ancestors, oder ob sie die Flüche der Sünden tragen, der Sünden ihrer Vorfahren. I pray for liberation, Lord. Ich bete, Herr, um Befreiung. Heal them and their families, Lord. So heile sie und ihre Familien, Look Herr. at them, they are decided for a new life. Sieh sie an, Herr, sie haben sich zu einem neuen Leben They make entschlossen. good confessions. Sie haben gute Beichte They abgelegt. decided to follow you. Sie haben sich dazu entschlossen, Mein dir Jesus. nachzufolgen. Mein Jesus. Right now, liberate them from all curses. In diesem Augenblick befreie sie, Herr, von allen Flüchen. My children, Meine with Kinder, authority to bind and loose. Kraft der Vollmacht zu binden und zu Right lösen. now, I liberate you and your family from all curses. In diesem Augenblick befreie ich euch und eure Familien von allen Flüchen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Danke. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, look upon these people. Herr Jesus, siehst du diesen Menschen. Finally, I pray for freedom from devil. Schließlich bete ich um Befreiung vom Teufel. If there's anyone who had any connection with the Satanism, Wenn jemand da ist, das irgendeine Verbindung hat, ist or Freemasonry, oder Freimaurerei, or anyone had any connection to esoteric New Age, oder wenn irgendjemand irgendeine Verbindung hat, das ist esoterisch oder symbolisch. definitely there are people who have been to esoterics. Es gibt definitiv Menschen hier, die bei der Esoterik And there waren. are many who have been to alternative therapies. Und es gibt viele hier, die bei alternative Therapien Some machen. of the people who have been to homeopathy and Reiki, yoga, etc. Mehrere Menschen, die bei der Homöopathie, beim Reiki, beim Yoga gewesen sind und so weiter. But look at them, Lord, they decided not to go back. Sieh sie an, Herr, sie haben sich dazu entschlossen, nicht zurückzukehren. Right now, I take authority over the spirit of evil. In diesem Augenblick ergreife ich die Vollmacht über den Geist des Bösen. Spirit of yoga depart. Du Geist des Yoga, verschwinde. You, spirit of Reiki, depart. Du Geist des Reiki, verschwinde. You, spirit of Zen Buddhism, depart. Du Geist des Zen-Buddhismus, You, spirit verschwinde. of acupuncture, acupressure, depart. Du Geist der Akupunktur, der Akupressur, You, verschwinde. spirit of aromatherapy, depart. Du Geist der Aromatherapie, verschwinde. Right now, you, the spirit of alternative medicine, completely depart from the hearts of these people. Du in diesem Augenblick, Geist der Alternativtherapien, der Komplementärmedizin, verschwinde aus dem Herzen dieser Menschen. You, spirit that takes these people to the spirituality of Hinduism, Buddhism, depart. Du Geist, der diese Menschen zur Spiritualität des Hinduismus und Buddhismus führst, verschwinde. You, spirit that comes from paganism, depart. Du Geist, der vom Heidentum kommst, verschwinde. You, spirit of atheism, depart. Du Geist des Atheismus, verschwinde. You, spirit of communism, depart. Du Geist des Kommunismus, verschwinde. Right now, take authority over all you. In diesem Augenblick ergreife ich die Depart. Go Vollmacht. away from the heart of these people. Verschwinde und verlass die Herzen dieser Go Menschen. away from their children and family. Verlass ihre Kinder und Familien. Go away here from Altoting. Verlasse Altötting. Go away from Germany. Verlasse Deutschland. I bind you and send you to the feet of Jesus. Ich fessel dich und ich bringe dich zu den You, Füßen spirit of Jesu. don't molest us again. Du Geist des Bösen, störe uns nicht I wieder. forbid you to come back again. Ich verbiete es dir, wieder zu kommen. Right now, I liberate my children. In diesem Augenblick befreie ich meine Kinder. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Hallelujah. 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 You are allowed to clap hands. Hallelujah. Yes, es ist Hallelujah. erlaubt, die Hände zu klappen. Schließen die Augen. Keep the hands on each other. Halte die Augen auf die Hände. Release, feel, and experience liberation and healing.
Glauben erfahre und spüre Heilung und Befreiung. I see grace flowing through. Ich sehe die Gnade durch euch fließen. I see heaven open. Ich sehe den Himmel offen. I see bright light flashing on you. Ich sehe, wie ein helles Licht über euch leuchtet. Grace from the heart of Jesus. Gnade vom Herzen Jesu. You are now enveloped in that grace. Ihr seid jetzt in diese Gnade eingehüllt. You are shining like stars. Ihr strahlt wie die Sterne. The Lord says, Der Herr spricht. I have washed you, cleansed you. Habe euch gewaschen und geläutert. I have forgiven and forgotten your past. Ich habe eure Vergangenheit vergeben und vergessen. No more I remember your past. Ich werde mich nicht mehr an eure I Vergangenheit give you erinnern. a new heart, whiter than snow. Ich schenke euch ein neues Herz, weißer als Schnee. You are mine. Ihr seid mein. I am yours. Ich gehöre euch. Cling to me. Halte dich an mir fest. I see many of you already clinging to Jesus. Ich sehe bereits viele von euch, I see some of you in the lap of Jesus. die zu Jesus festhalten. Ich sehe einige von euch auf dem Schoß Jesu. A few of you in the lap of Mary. Einige von euch auf dem Schoß Mariens. Getting the love of the Father and Mother. Ihr habt die Liebe eines Vaters an der Mutter Thank empfangen. you, praise. Dank dem Preis. Experience that love. Erfahrt diese Liebe. The Lord says, Der Herr spricht. don't turn back. Kehr nie zurück. Follow me. Folge mir nach. Follow me. Folge mir I nach. am your only Lord. Ich bin dein einziger Herr. I protect you. Ich beschütze dich. You are in my kingdom. Du bist in meinem Reich. Thank you, Lord. Danke. I see angels saints around you. Ich sehe Engel und Heilige um dich. My children, you are saved. Meine Kinder, ihr seid gerettet. You have become saved. Ihr seid heilig geworden. Thank you, Lord. Danke. Thank you, Lord, for this healing, Lord. Danke, Herr, für diese Heilung. I believe that you healed many from the physical healing. Ich bin überzeugt, dass du viele körperlich geheilt hast. Once again, I pray for them. Ich bete wieder einmal für sie. Let that grace flow to the entire body. Lass diese Gnade durch den gesamten Leib fließen. Heal the head, Heile ihre Köpfe, all the sickness in the head. alle Kopfkrankheiten. Heal all the sickness on the hands. Heile alle Krankheiten der Hände. Heal all the sickness on the both legs. Heile alle Krankheiten an beiden Beinen. Pain on the knee, pain on the feet. Schmerz an den Knien, an den Füßen. All arthritic, rheumatic pains. Alle arthritische, rheumatische Schmerzen. Heal them from cancers, tumors, MS. Heile sie von Krebsen, Tumoren und Sklerose. Right now, let your power flow to all internal organs. In diesem Augenblick lass deine Macht durch alle inneren Organe fließen. The lungs, the heart, Die Lungen, das Herz, the liver, the spleen, pancreas, die Leber, die Bauchspeicheldrüse, and the kidneys and bladders, die Milz und die Nieren, die Harnblasen, stomach, intestine. Magen und Gedärme. Let your grace flow to every internal organ here. Lass deine Gnade, Herr, durch eines jeden einzelnen inneren Organ Let your fließen. power flow to the bones and heal the bones. Und Heile, lass deine Macht durch